Hallo. Hallo. Wir haben in letzter Zeit mal ein paar Fragen gesammelt über Sachen, die euch interessieren, über uns und was wir so machen. Und die wollen wir heute beantworten. Also die erste Frage ist, welche Musikrichtung könnt ihr gar nicht leiden? Also ohne jetzt irgendwelche Musikrichtungen schlecht zu reden, aber das ist ja einfach persönlich. Ja, das ist eine persönliche Meinung. Also ich glaube, ich finde Schlager nicht so cool. Ich auch nicht. Ich hasse Schlager. Und ich finde, was es für mich noch toppt, ist Techno-Schlager. Und das finde ich ganz furchtbar. Aber ich bewundere alle Menschen, die da drauf richtig gut abgehen und Party machen können. Ich könnte das nicht. Gibt es einen Song, den ihr lieber nur heimlich alleine hört, weil er euch zu peinlich ist? Guilty Pleasure Song. Ich glaube nicht. Ich glaube ich auch nicht. Aber an Weihnachten beim Plätzchenbacken höre ich immer noch gerne in der Weihnachtsbäckerei von Rolf Zukowski, weil das einfach so eine Tradition ist. Das gehört dazu. Schäme ich mich eigentlich auch nicht für. Wenn ihr eine Entscheidung im Leben rückgängig machen könntet, welche wäre das? Ich glaube, ich habe keine Entscheidung so an sich. Also keine besondere Sache, aber so im Nachhinein wäre ich, glaube ich, gern weniger ängstlich gewesen bei vielen Sachen und hätte halt dann eher so mich getraut, die Sachen zu machen, die ich eigentlich machen will, als dann halt mich nicht zu trauen und nichts zu machen. Ja, hätte ich wahrscheinlich auch gesagt. Oh, und mir fällt gerade ein, wahrscheinlich würde ich rückgängig machen, dass ich Bio auf meiner Schule gewählt habe. Das war der größte Fehler, oh mein Gott. Also, falls das jetzt einer aus meiner Schule sieht, es tut mir leid. Okay, nächste Frage. Wie habt ihr euch kennengelernt? Wie haben wir uns kennengelernt? Ich glaube, das war im Kindergarten. Ja, schon. Wobei so. ich kann mich gar nicht mehr dran erinnern. Ich kann mich auch nicht mehr dran erinnern. Also ich kann mich allgemein nicht mehr viel an den Kindergarten erinnern, aber ich weiß, dass wir im gleichen Kindergarten waren. Und ich glaube, ich habe letztens noch so ein Foto gesehen, wo wir in so einem Sitzkreis waren beide. Ah ja, das kann gut sein. Wir kennen uns schon ein bisschen länger. Was ich aber noch weiß, ich weiß nicht, ob du dich daran erinnerst, also wir haben auch lange zusammen im Chor gesungen, nur so als Side-Fact. Und was ich noch weiß, ist, dass ich wegen dir in den Chor gegangen bin, weil ihr wurdet irgendwann mal bei uns in der Klasse aufgeteilt und dann haben wir was gesungen und dann hast du mich gefragt, ob ich nicht auch mal Lust hätte, in den Chor zu kommen. Stimmt. Das weiß ich noch. Das ist auch schon lange her, 3., 4. Klasse oder so. Boah, da fühlt man sich richtig alt irgendwie. Ja. Die nächste Frage ist, wie lange macht ihr schon Musik? Zusammen, glaube ich, seit 3 Jahren. 2018, ja, ne? Also wir haben halt vorher, wie gesagt, auch schon im Chor zusammen. Seit 10 Jahren dann, wenn man das mitzählt, seit 10 Jahren. Oha. Unser erstes Cover haben wir hochgeladen am 2. Dezember 2018. Das heißt, da haben wir vorher halt auch schon ein bisschen länger zusammen Musik gemacht. Wie schnell die Zeit vergeht, wow. Das ist echt verrückt. Also ich glaube, Klavier spiele ich jetzt seit 11 Jahren. Ja, und ja, so ungefähr so lang bin ich, glaube ich, auch im Chor. Bei mir das Gleiche mit Gitarre. Wenn man jetzt, keine Ahnung, so Singen dazu zählt, ich glaube, das habe ich schon immer gemacht. Ich denke mal, bei dir war das auch so. Meine Mama hat letztens erzählt, dass unsere Kindergärtnerin immer gesagt hat, dass ich im Bad immer gesungen habe, weil da die Akustik so gut war. Ja, das ist halt auch, im Bad ist immer am besten, das macht am meisten Spaß. Schon süß, wenn ich mir das so vorstelle. Ich habe immer auf dem Schulweg gesungen, ich bin immer einen Berg hochgelaufen und habe dabei gesungen mit einer Nachbarin von meiner Oma, weil ich da immer am Haus vorbeigelaufen bin, hat sich mega gefreut darüber, wenn ich da vorbeigelaufen bin. Und ich habe immer auf der Schaukel gesungen. Wir hatten mal eine Schaukel im Garten und dann immer, wenn ich geschaukelt habe, habe ich dabei auch gesungen. Nach welchen Kriterien sucht ihr die Lieder für eure Cover aus? Das ist eigentlich eine gute Frage. Ja, ich glaube einfach so, das, was uns gerade so gefällt, was wir so, keine Ahnung, wenn wir jetzt zum Beispiel einen Song im Radio hören und wir den cool finden. Wir haben so eine Gruppe, die heißt Songs und da schreiben wir die dann immer rein. Ja, also einfach so zufällig eigentlich, würde ich sagen. Ja, und je nachdem, wie viel Zeit wir haben, machen wir dann halt auch mal schwierigere Sachen. Wenn wir unter Zeitdruck sind, dann halt eher so Four-Chord-Songs, Sachen, die man schnell draufkriegt. Ja. Die nächste Frage ist, was sind eure Lieblingslieder? Und ich glaube, so ein krasses Lieblingslied habe ich gar nicht. Das ist immer so abhängig, was ich gerade so an
Liedern entdecke. Also was ich im Moment super schön finde, ist Streetcar von Daniel Caesar. Und allgemein, also es gibt eine Musikerin, die finde ich auch richtig toll, die heißt Lizzie McAlpine. Und kann ich nur empfehlen, also wenn irgendjemand Bock hat, sich die Songs von ihr anzuhören, die sind echt richtig, richtig schön. Aber ja, bei mir wechselt das auch alle paar Tage, Wochen. Ich kann es nicht genau sagen. Habt ihr eine Musikrichtung, die ihr am liebsten mögt? Eigentlich höre ich so relativ viel. Außer Schlager. Nee, so eine richtige Lieblingsmusikrichtung habe ich eigentlich gar nicht. Also ich höre gern Pop, so halt was im Radio läuft. Ja, ist bei mir ähnlich. Ich höre ziemlich viel, ziemlich unterschiedlich. Und ich mache es nicht wirklich vom Genre abhängig, was ich jetzt gern höre, sondern ob mir halt der Song, das Lied gefällt oder nicht. Und was ich auch richtig cool finde, ist, wenn so verschiedene Genres gemischt sind, auch in einem Song. Das finde ich echt toll. Ich mag es gern, wenn es so ein bisschen außergewöhnlicher ist, ja, deswegen auch gerne eher so kleinere, noch nicht so bekannte Leute. Was ist euer Lieblingsstern? Alles klar, Lieblingsstern. Ja, der 150. von oben. Die nächste Frage ist, was ist euer Lieblingsessen? Keks. Ich esse richtig gern Schnitzel mit Pommes. Dann esse ich aber auch richtig gern so mal einen Burger oder Pizza. Oh, Nudeln mit Lachssoße ist auch richtig lecker. Ich mag den Moment richtig gern. Oh, das ist so ein Linseneintopf und ich finde, das schmeckt ein bisschen wie Chili con Carne. Aber es ist halt ohne Fleisch, weil ich bin Vegetarierin. Ja, das ist richtig lecker. Okay, was ist euer Lieblingssänger, eure Lieblingssängerin? Also ich würde mal sagen Madeleine Juno. Haben wir auch schon öfter was gecovert. Ja, macht auch richtig schöne Texte. Ne? Ja. Also wie gerade eben schon gesagt, Lizzie McAlpine im Moment. Ich mag Daniel Caesar. Ich mag Ren. R-E-N, falls den noch jemand mal suchen will. Es gibt so viele tolle Musiker. Ich kann mich da schlecht entscheiden. Aber die drei sind schon sehr hoch im Kurs. Welches Hogwarts-Haus seid ihr? Dazu muss man sagen, dass wir beide voll Harry Potter-Fans sind. Mhm. Und deshalb hat uns die Frage voll gefreut. Mhm. Hufflepuff! Ja. Schreibt mal in die Kommentare, welches Hogwarts-Haus ihr seid. Wird uns sehr interessieren. Vielleicht gibt es ja noch ein paar Hufflepuffs da draußen. Die nächste Frage ist, welche Musikrichtung oder welcher Künstler hat euch besonders geprägt? Gibt's nichts Spezielles? Nee. Wie seid ihr auf die Idee gekommen, zusammen Musik zu machen? Dadurch, dass wir ja schon im Chor waren, haben wir gewusst, dass unsere Stimmen ganz gut zueinander passen. Mhm. Und dann habe ich dich doch, glaube ich, mal gefragt, ob du zusammen mit mir ein Lied machen willst für so ein Chor-Event, ne? Ja. Ja, und dann haben wir das ausprobiert und fanden es cool. Auf jeden Fall, ja, es hat super viel Spaß gemacht. Es hat super gut funktioniert. Dann hattest du auch, glaube ich, irgendwann die Idee mit erstmal dem Insta. Oder beides, ich weiß es nicht mehr. Ja, ich glaube, ich hatte die Idee, dass wir da zusammen eine Seite machen. Ja. War eine gute Idee. Ja, auf jeden Fall. Und dann ging's los. Dann ging's richtig los. Dann fragt jemand, ob wir in Deutschland oder Österreich wohnen. Ich weiß zwar nicht so, wie man so drauf kommt, dass wir aus Österreich sind. Also ich wohne in Deutschland. Und ich wohne in Frankreich. Weil wir wohnen an der Grenze. Genau. Ja, also von mir zu Hause kann man nach Frankreich laufen in 10 Minuten. Aber ich bin nicht Französin oder so. Das werde ich voll oft gefragt. Aber ich glaube, das hatten wir auch im letzten Video schon mal beantwortet. Da haben wir auch Fakten oder Fragen gehabt, ja. Ich wohne da nur. Okay, nächste Frage ist, was ist euer Ziel, das ihr 2021 erreichen wollt? Zusammen denke ich mal, dass wir unbedingt mal einen Song rausbringen wollen. Also da wollen wir jetzt mal das bisschen angehen. Wenn wir uns mal nochmal regelmäßig sehen können. Ja. Das wäre schön. Ich will dieses Jahr mein Abitur machen. Das kriegst du hin. Ja. Und dann, keine Ahnung, mal gucken. Aber auf jeden Fall erstmal Abi schaffen. Und dann sehen, wie es weitergeht. Genau. Ja, also ich will gesund bleiben auf jeden Fall. Ja. Und ich hoffe auch, dass alle meine Freunde, meine Familie, dass auch alle gesund bleiben. Und ansonsten, ich glaube, das hatten wir im letzten Video auch schon, ich mache eine Ausbildung zur Logopädin und fange demnächst an mit Therapieren. Und ich hoffe, dass das auch ganz gut klappt. Also, ich würde gerne eine gute Therapeutin werden. Oh, das war's. Wow. Keine nächste Frage. So schnell geht's. Wir hoffen, euch hat das Video gefallen.
müssen wir auf jeden Fall mal vielleicht ein bisschen öfter machen. Also wenn ihr noch irgendwelche Fragen habt, könnt ihr die auch gerne in die Kommentare schreiben oder uns auf Instagram schreiben. Oder genau, auf Instagram folgen, falls ihr das noch nicht gemacht habt. Ja, und auf jeden Fall auch abonnieren auf YouTube, ne? Genau. Ihr wisst ja, wie das Ganze funktioniert. Alles kostenlos, gerne folgen. Und gerne teilen. Vielleicht begleitet ihr uns ja auf unserem Weg. Wohin auch immer.